Hallo, ein wunderbarer Abend und was sehe meine Hörnchenaugen? Es wird Feuer gemacht und es wird gegrillt. Hoffentlich kein Nussbaumholz dabei. Was sind das für tolle Häppchen hier? Aluhäppchen mit was drin? Überraschung. Und Nüsse, Nüsse für ein Hörnchen. Achtung, psst. Und weiter, was ist das hier? Brot am Stock. Was drin ist, kein Hörnchen weiß Bescheid. Vielleicht ist es Nussbrot. Schau mal weiter. Vielleicht noch eine Nuss. Bis zum Schluss. Bis bald. Tschüss.